Hallo, für die Nostalgiker unter euch habe ich heute mal wieder eins meiner Sammlerstücke. Und zwar ist das hier eine Pikachu-Spardose aus den 90ern. Die habe ich letztes Jahr auf eBay ersteigert. Und die macht unheimlich niedliche Geräusche. Wenn man Pikachu mit Geld füttert, dann hört er sich sehr erfreut an. Und wenn man ihn ans Münzfach möchte, dann hört er sich sehr, sehr entsetzt an. Ich zeige euch das auch mal direkt. Zuerst die erfreuten Geräusche. Also sehr glücklich. Wenn man ihn aber ans Münzfach möchte, das blanke Entsetzen. Also ich finde die total cool. Das ist noch das alte Pikachu. Da hat es mir noch viel besser gefallen, als er noch nicht schlank gemacht wurde. Und auf dem Würfel steht rundrum Pika. Ja, also ich finde die richtig cool. Ist ein richtig schönes Sammlerstück. Ja, ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Schaut mal wieder vorbei. Tschüss!